Wir sind Place to Eat. Wir bieten die Restaurantsuchmaschine für die ganze Deutschschweiz an. Wir haben knapp 11.000 Restaurants in unserer Datenbank. Wir haben ja das sogenannte Premium-Angebot, wo Restaurants nachher eigentlich können zahlen können, dass sie mehr Informationen haben, also Informationen zu den Services, zu den Zubereitungsarten, derige Sachen. Und bis jetzt haben wir, glaube ich, etwa 8 oder 9 von denen verkauft. Und wir arbeiten jetzt natürlich noch daran. Wir haben am Anfang halt noch relativ viele andere Aufwände gehabt, auch nicht Premium-Restaurants eintragen. Aber jetzt wollen wir uns voll darauf konzentrieren, eigentlich auf das. Für mich persönlich ist es eine super Erfahrung. Ich bin ja CEO und eben, es ist eigentlich so gewesen, wir nie müssen gross diskutieren, eben, was wir jetzt genau machen, sondern es ist eigentlich im Prinzip wirklich selbsterklärend gewesen. Und ja, es ist eigentlich wirklich super zum Zusammenarbeiten gewesen, weil eben der Teamzusammenhalt unter uns ist eigentlich auch ziemlich gross, dass wir eigentlich ziemlich grosse, gute Kollegen wurden jetzt durch das Projekt auch. Es besteht eigentlich nachher die Möglichkeit, das als GmbH weiterzuführen. Und das haben wir jetzt bis jetzt eigentlich vor, weil eben, es ist relativ nachhaltig. Eben, wir haben eigentlich jetzt die grosse Arbeit mit dem Vervollständigen und alles, mit dem Restaurant eintragen. Und nachher hoffen wir, dass es ein bisschen weniger Aufwand gibt und es wie zu einem Selbstläufer wird sozusagen. Und das, ja, hoffen wir, dass wir Place to Eat eigentlich auch nach dem Jahr noch weiter können anbieten können.